Also Rumpfmarkt, der Bahnhof drüben und die Züge ganz weit weg und der Meilbaum hinten, also der so umschlungen ist wie die Doppelhelix der DNA mit diesen Gelanden und oben der Wind weht und vorn der Nadelbaum und da sind wunderschöne zwei Vögel, so wie Fasane jetzt verborgen. Und hier oben die Frauenkirche, Frauenburg, ganz weit in der Ferne, es ist ein bisschen trübe heute. Und eine Dame ist vorbei gekommen und hat gesagt, gutes Futter und ich habe meine Wurstbrotten gerade gegessen. Da habe ich gesagt, gutes Futter, sie sagte, es ist ja schönes Futter. Dann erst habe ich geschaltet, was sie meint. Sie meinte, das Gras, also dieses Heu da, das zum Trocknen durch diese Geräte, das ist landwirtschaftliche Geräte gemäht worden ist. Das sei das Futter, sagte sie. Und ich dachte, sie meinte meine Jauze, die ich gerade verziert habe. Das sei das gute Futter. Dabei sagte sie, das ist gutes Futter. Es duftet wirklich gut. Es duftet nach Heu im Kornfeld und es ist Sommer. Und irgendwie weiß ich genau, es duftet nach Heu und es ist Sommer im Kornfeld. Ich brauche noch mehr Geduld, vielleicht 77 Jahre, bis ich das erste Mädchen entblößt sehe in meinem Leben. Und es ist Sommer, wieder ein Sommer, wieder Schmetterlinge vorbei und wieder ein Jahrzehnt vorgegangen. Wieder Weihnachten gewesen, wieder Neujahr, wieder Geburtstag gefeiert, wieder Namenstag und wieder ein Jahr vorbei, ein Jahrzehnt. Und es ist Sommer und es duftet nach Heu. Und die Westeuropäerin hat sich nicht einmal eine Minute zur Liebe herangebracht. Und es ist Sommer und es duftet nach Futter und das Futter ist Heu und es duftet nach Liebe. Aber ich weiß nicht genau, die Westeuropäerin, die flachsige Blondine ist sie geworden. Sie hat kaum noch dunkles, schwarzes Haar und sie weiß alles besser. Und es ist Sommer und man weiß nicht genau, was da noch herauskommt. Mit der Minne, mit Ulrich von Lichtenstein, dem Minnersänger aus dem Hochadel und der Frauenburg und der Wachsbereitschaft und empfängliche Mütterlichkeit. Und es ist Sommer und niemand weiß mehr genau. Und es ist Futter und das Futter ist Heu und es duftet im Heu. Und es ist Sommer. Doch der Steirer weiß nicht mehr genau, der Maibaum mitten im Sommer noch steht. Hannah Bauer O 토弊 Bei